Hallo und herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge The Forest. Heute mit dabei ist wieder der Honi 97. Sali Honi. Und ich sterbe gerade. Da, Nicht einmal durch. Und der, der mich jetzt getötet hat, ist unser neuer Mitspieler, der Didi. Hallo Didi. Ah, die tötet? Ja. Ja, jetzt schon wieder. Noch. Ja, jetzt ist ich wieder Neu neu gespawnt. gespawnt. Aha. Ah, what the fuck? Ich hätte mit einem Nein, der Honi hat mich auch schon angehittet. Lol, lol, böse Leute! Oh, warte, wird nicht blöd, Mann, ich habe noch keine Waffe. Lol, lol, schau mal, schau, die ist voll eingefroren und sagt einfach, schau mal, lol. Was ist mit denen los? Das ist wirklich, Oh, da kommt nochmal eine. Da kommt noch eine. Das sind echt so mega viel. Das sind jenste. Ohne Ich glaube, wir sind. Ich komme helfen. Oh! Hilf Dann mir, hauen wir mal Mami! auf die Schnauze. Komm da her. Komm da her. Das wird schon. Ich gehe echt zum Didi, da fühle ich mich sicher. Ich Da ist kann einer ich gewesen. Da ist einer. Komm daher! Oh, warte. Bitch. Wir sollen jeden einen eigenen nehmen. Schauen wir einander wieder. Killen wir einander. Ah, Ich habe einen Laser gekillt. wo will der her? Ja, weißt du, kannst du Komm vielleicht uns daher, ein du bisschen musst. unterstützen hier? Ich habe einen getötet. Nein, ich habe ihn nicht getötet. Lol, what the fuck, wie viele Leute sind Krass, hier? dann sagen sie auch gerne davon. Was noch? I'm out, bitches. Ja, ich wünsche hab euch einen ich hab schönen, einen. hä? Ich bin jetzt gerade tot. Das sind so viele, Mann. Was ist da los? Ja, das ist Warum eben jetzt Wow. die geht Post ab. Wow! Komm daher! Und tot. Harder Shit, Mann. Was für ein Ja, Start. vielleicht noch mal so nebenbei im Krieg eine kurze Information, warum was wir plötzlich jetzt um hier sind. Durch das Update von The Forest hat sich der letzte Spielstand verabschiedet Das ist ein schönes von uns. Häusli. Also wir haben eine mega geile Base, ohne Witz. Oh, sorry! Oh, sorry! Oh, ah! Ich muss gegenseitig eine Art, ich muss sorti etwas essen, sorti Heal-Dings nehmen. Medizin. Help, Ich frage mich, please! wo ist meine Waffe? Wo? Wo ist meine Waffe? Hier. Didi, hilfe dir! Der. Komm da, dummer Ich weiss nicht, ob Mongo. die noch leben, die freezen bei mir alle. Bin ich bei mir ja genommen 20 Frames, du. Ah, hier 30. Wow, hart, Mann. Nein, Schlag schon wieder Ja, tot. ich meine Grafik. Ich komme. Das sind zu viele. Wir können Das nicht mal sind looten am abartig. Anfang. Ich hole mir jetzt die Speicherchips und verpiss mich. Boah, jetzt kommt Schön. jetzt ist schon wieder so ein Mongo-Fürst. Ehrlich, komm, leck mir, ehrlich. Das ist echt zum Kotzen. Habt eure Und Scheissschnurren, der lauf, Mann. die lauf. Nein, schon wieder tot. Ah. Schau da, jetzt hat er so gesagt. Nein, das ist mir ab, Entschuldigung. Ich habe den Namen gelesen. Ja. Weisst, Wo ist jetzt meine Axt? Hilfe, Mami! Komm, wir säckeln weg, Mann. Nein, ich komme da Wo nicht seid mehr ihr her? Ja, also. Also ich bin so Also. low, hey. raus. Ja. Didi, wo bist du? Ah, dort. Ich bin, Wo ist meine im Waffe? Huni. Da. Ich bin noch, also komm, alle mir hinten nachher. Warte, Ja, ich nicht muss mal- mal nicht mal schnell Speed. Tabletten pfeifen. Hilfe, Mami! Die kann dir auch nicht helfen. Oh, da kommt schon wieder einer. Nein, schon wieder Rückwärtsgang. tot. Ein Hit. Hier durch. Okay, warte, Harter ich gebe Shit. mir auch noch Horti. Weil ich ja so wenig live. Ja, Ich habe schon den Laser gemacht. Komm, da komme ich gar nicht weg hier. Ich komme hier raus aus. Das ist, Ey, das ist ich komme raus und werde schon wieder tot. Aber ich habe keine Ja, die Waffe musst du bei mehr. dir eine Leiche gehen holen. Die liegt bei der Leiche. Oh Ich bin nein. tot. So shit, Mann. Ach du Scheiße. Also jetzt sind wir ich denke, das Beste ist jetzt einfach auf drei lossäckeln. Los, säckeln, Jungs! Ich fliege. Geh nachher. Ah, ich habe alles. Ja. Nein, Ich kann noch Ich habe nichts zu ziemlich essen, Kann ich das bin sein? sau langsam. Da kommst du keinen Meter. Schon wieder tot. Lass mich in Ruhe. Harder shit, Mann. Das ist mega geil. Es ist, Bin ich es ist mit dem Plattform Spiel, aus dem Spiel geworden. Ohne Witz. Nein, Das ist ich werde vollkommen- verfolgt. So, ich säckle jetzt echt mal ab, Jungs. Ist das für euch okay? Einfach gleich direkt um rauskommt, laufen jetzt echt mal gerade ab unten an den Strand. Ja, da bin ich schon unterwegs. Aber ich hatte gerade noch schnell einen Fight mit einem. Ja, gestört, Mann. Ja. Nein, lass mich sein. So, Um ich den habe einen Pedometer kannst Nein, du die lass mich Arsch sein. reinstossen, wirklich. Also ich bin glaube erfolgreich Hey, entkommen. nicht mal Ich will vielleicht. schnell ein Goal reinpfiffen, dass ich ein bisschen rennen kann. Also ich bin jetzt dort unten am Strand. Mit der Ich komme Zelt. gerade vorne. Das du mich? Ja, ich sehe deinen Namen. Ah ja, der Didi unter anderem. Boah, ich hab wirklich mega Mühe, Anu zu sagen. Ich weiss nicht, das ist irgendwie mega Zungenbrecher für mich. Anulu? Du, da hat sogar Göfferli, da können wir ein bisschen looten, Didi. Ja. Ist, glaub Ich bin immer noch beim Leck Flugzeug. mich. Ich habe da 20 Stück vor dran. Ich muss mal schauen, dass ich ein bisschen wegkomme. Musst einfach hau dir am Anfang, wenn du kannst, ein Goal ins Gesicht und verpiss dich so schnell wie möglich. Genau. Die sind eben alle gelootet hier. Da wäre gerne jetzt um eine Medizin froh. Ja. Das. Oh, ein Schokoriegel! Ah, jetzt glaube Ich ich, werde ein bisschen weg. überleben. Kami, Kami. Schon wieder. Da schau da, hier ein Tennisball. Komm, Oh, spielen nice. Tennis. In einer Uhr? In einer verfickten Uhr? Nice. Die habe ich noch nie gesehen. Eine Uhr? Ja. Also, wie meinst du eine Uhr? Ich habe noch nie eine Uhr gefunden in der Forest. Ah, weißt du, was so neu ist? Dass jetzt alle Schachteln, die du auftust, sind bei mir nachher auch gleich automatisch offen. Ah ja. Und das ist aber nicht so. Nein, wir sind letztes Mal noch Aber separat müssen. ich kann sie weiterhin looten. Ich habe Medizin gefunden. Ja, ich habe auch Medizin. Aber weißt du, was ich jetzt mache? Ich gehe schnell auf Ich das komme. Boot raus. Ich komme. Warte, ich will hier mitkommen. Hoffentlich hat es kein Hai. Ja, jetzt. So. Didi, ich komme. Nein, das bleib Boot dort, wo du bist. Das ist mein Boot. Komm, Nein, da kommt schon wieder ein jetzt haben wir Zombie richtig bei euch. Sonnenuntergang. Ja, Das ist wir doch sind safe Kein hier. Zombie. Miss Rope! Oh, schau, da gibt es ja mega viele geile Sachen. Flares, Axt, Gring. Was, schon Angst? Ich habe eine Axt bekommen. Wir hatten so keine Angst gehabt. Wir hatten so das Rope gehabt. Also ich Habe habe ich noch nur Rope, sexy ja. gefunden. Komm, da, lass mich da noch die Spitze. Ich bin jetzt dort. Ich bin ins Wasser gefallen. Noob. Ich komme auch. Dann kommst du mal. Dann nimmst du aber gemütlich. Ja, ich kann nicht schneller. Ich komme nicht aufs Boot. Ah, jetzt. Geht nicht schneller. Komm jetzt da. So, jetzt laufst du einfach so, genau. So, auf mir vorne ist China offen, ist Schichtflair. Ich bin schon wieder ins Wasser gefallen, ohne Witz. Du bist so ein Kacknoob im Fall. Was, ich gebe umbringen. Hä? Delia, Nulu. Hoi. Ist jetzt so. Ah, Federn. Also mir liegt hier. Die brauchen Mir wir liegt dringend hier auch eine Federn Axt. für die Pfeile. Also, ich will meine mal Oh, ausrüsten. hier ein Kassettenplayer, Haha, Bitches. Nice. Mach mal Musik. Lol. Ah, hier liegt auch einer, ja. Schau, was ich das mal für geile Musik habe. Ich glaube immer Hallo, noch die Leo. gleiche. Ah ja, Bitch. Ich liebe die Musik so. Ah, die sind ausgegangen. Da, Jungs. Du hast gerade Ingame geredet. Ja. Ich hab mit meinem Walkie-Talkie kommuniziert. Was ist das Walkie-Talkie? Ja, das hast du auch. Drück mal Q. Hallo. Hallo? Hallo. Hallo? Können wir mit Ingame? Genau, ja. Hallo. Kannst du noch Funken mitnehmen? Ja, ich muss dringend etwas zu essen haben. Ich muss dringend etwas Jetzt 2 Uhr, saufen. aber ich kann sie nicht equippen. Da kommt der Kopf zurückeln. Ah, ja, noch Uhr, stimmt. Also, das kannst du brauchen im Crafting. Ich muss da mal einfach mal ein bisschen Kaffee Ich mache auf. die Musik ein bisschen lauter, also ich nicht so gut höre. Das kann man auch daheim schnetzeln. Probieren. Ah, kann ich nicht machen. Aber Nein. schau mal, ich kann ihn umstossen. Hast du keinen Snacks und nichts denn? Ah, nur auf Hey, that's it! Aber liegt schon nebendran. Ah, ja, der hat jetzt wieder neue Koffer. Koffer lauten. Das ist die Spielessenz. Nein, muss eine von denen. Ja. Aber ich glaube im Fall, wie heisst's? Ah, ich habe auch bessere Axt. Hab ich gar nicht Das ist mega fett. Ja, wollen Ah. wir da irgendwo jetzt schon auf eine Base bauen oder wollen wir noch ein bisschen rumlatschen? Ja, ich ein bisschen Ja, ein Plätzchen suchen. Ich kenne direkt schon den Trick. Also ich habe jetzt schon wieder Das ist meine Was ist denn mit Feueraxt. dem Feuer? Ja, das machst du mit dem Feuerzeug. Hey, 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 Didi. Ruhig, ruhig, ruhig. Du, das ist die beste Waffe gegen die huren Zombies. Die Ja, habe ich noch gar im nie Fall gehabt. Letztes Mal haben wir uns ja noch selber Wo eine ist gemacht. die? Ja, echt, wenn du anzündest, hebt so etwa so 30 Ah, schau da, Sekunden der noch bis Hinger. so- Koffer. Hast du mal Koffer looten? Und haben wir auch Musik? Nö. Nein, hast du Musik? Ich könnte eigentlich auch Musik machen. Ich habe einen Kassettenrekorder gefunden. Combine. Das ist Remove. geil. Ah, ist immer noch die gleiche Sound. Hä? Ja. Aber ich finde den auch entspannend. Ja, es hat schon etwas, ja. Das ist so ein richtiges Action-Feeling. Weißt du, so irgendwie so 70er, 80er Jahre Musik, so irgendwie so morgen im Fernsehen, aber natürlich da die, Weißt du, so, irgendwie so, Ah, du bist doch. Sorry, ja, ich bin da am Aufmachen gewesen. Weißt du, die Trainingscenter da, sie haben so Aerobic und so Zeug haben gemacht. Ich habe immer solche Musik, oder? So, ich muss mir mal ein bisschen Medik reinpfeifen. Noch ein Schokoriegel. Ja, jetzt haben wir etwas müssen essen. Glück habe ich gefunden. Gott, ich habe einen Lizard. Aber und ein paar Skins. Kann sein, dass die ein abartiges Motion Blur haben einbauen? Irgendwie seit dem Update. Ja, es kann sein, das musst du, glaub ich, immer wieder abschalten. Oh Gott, muss ich abschalten. Nein, Motion Blur kannst du abschalten, das ist draussen. Also ich von Anfang an heftig gehabt. Da liegt noch Oh. eine Axt. Wo ist das Motion Blur? Motion Blur kannst du ganz ausschalten. Geil. Ah, Motion Blur. Hey, tu ich mal low. Ich habe es ganz Sabbelt. ausgeschaltet. Ich mag, das ist etwas vom Nervigsten, finde ich. Was ist denn das? Als Bild Ah ja, sehen, schau da, das ist viel wenn, besser. Ja. Krass. Ah ja. Schau, habe ich gerade Also ich 20 sammle Frames schon mal mehr. Blätter wie ein Behinderter. Oh ja, das kann ich immer brauchen. Ja, die Oh, die sind mir Musik immer ist ausgegangen. abartig geil. Ah, mir ist die Musik abgeschaltet. Batterie leer. Kack Play. rum. Da, neue Musik. Oh, jetzt Da. 100 habe ich gerade Frame Lag. Jetzt habe ich wieder 30. Aber das Spiel die die sind so gut so mega low, so mega so neblig rundum. Oder nicht? Nicht wirklich. Oh, also ich sehe bis dort vorne. Also ich Also sehe, ich sehe da die ganze Küste entlang. Das ist ein Eichhörnchen! Nimm's. Ich nicht, mir ist voll neblig. Was ist das? Ein Dachs? Dann muss ich. Der. Das ist ein Eichhörnchen! Ich Render Ich hasse- Distance irgendwo. Ich hab's voll getroffen. Nice. Mann. Jetzt habe ich's. Man Keine kann nicht looten. Das ist Da ist schon schon ein Eichhörnchen. Ja, eins. Wie alle im Eichhörnchen. Das ist ein Dachs. Ich hasse die kleinen Wichser. Scheisse, ich hab schon wieder keine Ausdauer mehr. Den kann man jetzt endlich looten, Cool. der Wichser. Kannst du etwas aus der Route machen? Der Dachs? Wieso hast du einen Dachs bekommen? Ja, einen Dachs gekillt. Nice. Ah ja, es wird langsam feister, Kinder. Ja, wir haben noch gar nichts. Nix. Oh, die Teile brauchen wir für Bomben. Das ist noch ein bisschen Zeug am Strand, hä? Noch ein bisschen Aloe. Aloe Ich nie so gerne. Wir haben echt das Ding vom letzten Mal noch geil gedacht. Ah, der Platz wäre geil gewesen, ja. Ja, wo wir noch so coole Brandung innen Ich glaube, der waren. kommt gerade nächstens vor. Hey, ich habe keine Ausdauer mehr, ich kann nicht mehr springen. Oh, ich habe Hunger wie ein Mohren. Können wir nur hier ein Basic Fire bauen? Hast du Oder keine so? Schnecks? Nein. Ah, man, stimmt, mal ja Snacks. Ich habe nur 9. Free Willy! Wo? Kann der nicht töten? Nein, die Nein, die kannst du Das sind nicht nur looten. Statisten. Ja, das sind Ich nur hätte gerne damals. seinen Statistenkopf gehabt. Ja, lern B, fick ins Knie. Was ist das da? Hä, was ist das jetzt neu? Survival so ein- Book. Ja, aber das hat jetzt so einen blauen Point up bei mir oben dran. Ja, das ist das Lämpli. Ah. Ein fucking Reh! Was, Ja, wo? da ist eins im Wasser. Ist im Wasser. Komm daher. Lol. Bambi Komm daher, schlachten. das schlachten wir jetzt zusammen. Ist da raus. Lol. Das ist Das ist doch- Warte, das ist ein Hai. Achtung, Haiflosse. Ah! Achtung, die. Bademeister, Siehst du nicht die dort? bitte Oh. raus, gefährlich. Und Ich seh da, hey. nicht, im Hier Fall. geht gerade aus. Haiflosse. Ich seh auch nicht. Oh, Scheiße. Ist wieder zu viel, von der Zauberpilz? Nein, nicht wirklich. Was soll ich sagen? Anulu hat nur. Jetzt hat nur zu viel. Ich rush da jetzt mal ein bisschen. Da, schau da. Fick. Hier. Asli! Komm daher! Ist mir abgehauen. Ja. Ich muss dann noch ein bisschen Wald gehen jagen. Also die Rehe sind neu. Das letzte Mal noch keiner gegeben. Ja, ich glaube. Also ich hätte Ich hab's auch schon gesehen, aber hast nicht können mit denen anfangen, das können killen. Also Jungs, ich kann die Map jetzt schon so auswendig, wenn wir jetzt hier noch gerade weiterlaufen, kommen wir so zu leeren 40 Fuß Container. Wir können uns vielleicht fangen über Nacht drinnen in die Einnist oder so. Es hat etwas, ja. Die habe ich auch schon gesehen, ja. Kennst du die Map auswendig? Bist du crazy? Da vorne die Kiste. Crazy! Und ganz viel Alohol. Hier liegen. Ah, hallo. Alohol. Moneten. Oh, Noch ein bisschen mehr Moneten. Was, ich kann nicht mehr mehr tragen, das ist mein Ich kann nicht mehr. Ich kann kein Alohol mehr. Ein Alkohol. Dann machen wir halt ein bisschen, Oh, mal, eben mal. Machen wir halt ein bisschen Molotovsli. Also ich. Ich habe jetzt etwa Molotow. keine Ahnung, ich habe etwa drei Taschenlampen, weil etwa eine Taschenlampe. Ich auch, merci. Ja, genug. Ah, Ding, Kassettenplayer restores energy. Lol. Das ist mal der Musikplayer an. Ich habe etwas weggeschrieben. So, halbe Tonne Molotovs gemacht. Jetzt kann ich auch wieder Aluhol aufnehmen. Hallo. Oh la, Lizard. Komm daher, Bub. Da ist nochmal ein Watch drin, jetzt habe ich schon drei Watches. Ich Oh, habe Lurche. Lurche. die maximal pigmentierten Händler am Strand, oder? So D und G Sachen verkaufen, oder? Oder so Swiss Watches, 2 Euro, 2 Euro. Swiss Watch, Lucky Lucky, Swiss Watch. Die sagen, Was, Lucky, I'm coming Lucky? from Swiss, this is not Swiss. Sure, it's Swiss. Ich so, ja, du bist auch ein Swiss. Einer ist einer in Spanien gesagt, ah ja, Rolex. Dann habe ich gesagt, oh, man kann zeigen, ich bin der Chef von Rolex Schweiz. Dann ist er davon gesäckelt. Ja. Das mach ich jetzt ja mal. Oh, da ist ein Lizard. Also ich tu da Die, mal. bitch! Ha. Das ist schon mal ein Lizard. So, die müssen gerade alle mit Amor ausrüsten. Geht auf, Lass mich gearmort. hören, hä? Ein Hast du Häschen. ein Lizard? Ohne Also- Spaß. Was soll ich sagen? Ich habe zweimal Generic Meat, zweimal Hase und drei Lizards. Also ich habe Fleisch für 5 Wochen. Nice. Da ist schon mal ein Lizard! So, jetzt bin ich noch, brauche noch ein Lizard und dann wäre ich Ah, vollpanzert. ich kann jemand das Fleisch draufnehmen? Seht ihr das da? Nein, man kann nur drei Das sind maximal. keine Lizard, das sind Lurchen. Lizards. Schau, Ja, es ich sieht so sage geil denen aus, wenn die Lurchen. nachher Nein, da so verschwindet der Lurch im Stein. Cheater, Gell, das ist, Wallhacker. der hat einen Wallhack. Also ich habe maximale Ja, Rüstung. Rüstung, ja. Aber Komm, ich habe Äffli. langsam wieder Hunger. So, und das habe ich jetzt so. Dann mal Ah, da zuerst hat den wirklich die Rabbit Container. Schau an. Ja. So. Da bei Rot, Gelb und Blau, oder? Nein, rot, rot, gelb. Hallo. Ah, Lol. jetzt bin ich auch aufgerüstet. Loot! Ah, Lurch! Metzger, das die Viech. Loot! Wo haben du das LMG? Ich könnte, es gibt das LMG. Was? LMG? Sicher, hast du noch nie etwas davon gehört? Nein. Kannst du das LMG bauen? Aus Sticks? Au. So, was, wenn wir uns irgendwo in den gelben Container rein ist, oder so? Und das ist für die erste Nacht. Mal das Campfire her tun. Soll ich mal eins Ja, basteln? basteln mal eins. B. Soll ich das Bonfire oder das Fire Pit? Wir nehmen echt mal das Basic Fire. Ich bin hier, zuerst mal. Was soll ich uns gleich Weißt du, bauen jemand, wie am man besten? Pfeil macht? Ja. Wie? Du brauchst Federn. Was brauchst du noch immer noch? Federn. Federn? Glaub, Federn, Sticks und. Ah, was brauchst du noch immer noch? Der? Warte, ich kann das gleich sagen. Gut, in mein schlaues Buch rein. Weil einen Bogen habe ich. Wie hast du da den Bock gemacht? Stick, ein Rope und Clove. Okay. Also es steht da irgendwo. Ein Stick. Arrows, genau, ich brauche den Rope. Craft from Combining Stick. Ah, genau, du brauchst einen Stick und fünf Federn. Ah, fünf Federn, okay, so viel habe ich leider nicht. Ja, nicht. Und nachher kannst du noch Arrows mit Cloth combinen. Und Und nachher, Feuerpfeil machen. genau. Mein Fleisch etwa durch. Ich sehe das gar Ah, nicht. jetzt. Mm. Ich tue mir Ja, auch mal gut. etwas über. Also, ja. Ich bin noch voll. Ich tue mir mal ein Häsli über. Das arme Häschen. Häsli! Da kannst du auch nicht zutun. Wir sind Drillinge. Sieht auch gleich Den was aus. in der Hand haben. Ja, habe ich auch. Das Der ist hat schon jetzt mit dem Skull ab. Ich könnte das Mein Hass. Skullschlägerei machen. Eat. Eat! So, Ja, wir auch noch die jetzt führen. mal die richtige Waffe gebastelt. LOL. What the LOL? Mega Oh, geil. Nice. Jetzt schlage ich den Eingeborenen mit ihrem Schädel den Grinde. Ah, nice. Ja, was machen wir jetzt an diesem Abend? Wenn wir sie mal ein bisschen prügeln. Ja, mal ein bisschen Blätter sammeln, ein paar Federn und so. Muss ich so sagen. Das ist ein bisschen aufrüsten. Machen wir jetzt mal das paar Molotovs. Das ist ein Hase. Nimm ihn. Fuck you. Haben wir einen Hase? Mal durch. Ach komm, fick euch doch So ein Rennen selber. wäre noch cool. Ja, das Reh. Ja, so ein Reh, ja. Das ist, So, ja, dann mal ein Wie paar dumpf das Molotovs. tönt, dann so der Suicide Hase gewesen. Der ist jetzt schön freiwillig zu dir gekommen. Ich geh mal da oben einen Baum fällen. Jetzt kannst du eigentlich die Dinger noch töten. Da. Nein, schüttelt er den Kopf. Nein, das baue ich noch gar nicht. Ah, da ist eine Höhle. Oh. Hast du eine Höhle gefunden? Ah nein, es hat nur so ausgesehen. Irgendwie sieht der Nachtsternenhimmel nicht mehr Nein, doch, wie das ist eine letzte Mal. Höhle. Was, wo? Ja. Lol. Ja, das ist die von den Eingeborenen. Hab rein! Jetzt können wir sie schon mal rapen. Lol. Was zum Henken? Es ist mega dunkel. Wow. What the fuck? Mir ist gerade dunkel. Use Federflares Lighter. einwerfen. Der momentan gar nichts. Also, seht ihr die Flares nicht, die ich gelegt habe? Warte mal, ich sehe schon etwas. Also die, die du gelegt hast, nicht, nur die, die du in den Hängen hast. Ach schon? Wie die wirft du die ganze Zeit Flares den Gang runter. Jetzt sehe ich Zum mal nicht Spotten. mehr. Wäre vielleicht besser, einen Flare zu nehmen, Equip. Nein, nehmen wir doch gescheiter wieder die Axt in die Hand. Ja, ich tue schon mal Feuer dran basteln, im Notfall. Ich laufe mal ein bisschen vor, hä? Da kommt schon mal Wasser. Ohne Witz, aber wir haben schon 20 Minuten, wo wir nicht ein kleines etwas. Ja, komm, ein kleiner wir laufen Cliffhanger. unter Komm ich mal retour, bevor wir noch Genau, durchs ja. Wasser gehen. Also easy. Ah. Durchs Wasser laufen vor allem. Also, ihr könnt eine einzelne Folge machen. Ihr Genau, könnt nicht, einfach. Nein, ja. Nein. Da schön brav Okay! Hallo und Tschüss Ihr sagen. kleinen Bitches. Hallo und Tschüss sagen. Ja, also in dem Fall, wir danken fürs Zuschauen und wünschen euch einen schönen Abend. Oder einen schönen Morgen, oder wenn ihr immer schaut. Und bis zum nächsten Mal mit dem Didi und dem Anulu. Bis dann, haut rein. Tschüss zusammen, merci.